Wen is? De Milton. Boah, des is de Butler, na, oder? Vielleicht hat er sich getarnt. Kann aa sei. Ich hab net alles erfüllt. Warum net? Was fehlt mir? Ach so, e Buch schreiben. Des 100 Simoleons wert is. Do bin ich net. Sag mal, Eileen, was tust denn du do schön? Do liegt de Müll rum. Bitten zu gehen, immer gut. Geh doch von meinem Acker, aber. Schön, schaut aus wie e Domina, die Eileen. Des is Herrin Eileen. Und dieser schun wieder rumrennt. Wie e Zombie. Carl, magst du net mal duschen gehen, ja? Schaut ma sich. Arbeit ausführen. Hattie Lana Luna Boom. Sie tut noch arbeiten. Was tut denn die Carla? Rumstehen. Und umschauen. Und der Carl is mal wieder wütend. Auf alles und jeden, gell? Standard. Und so geht der do schun wieder daherkommt. Wie eine Sau. Zum Schemmer. Der zieht sich noch net mal mehr um. Was macht er? Geht der zu Fuß? Na. Zu viel Sonne, des aa noch. Gottes Willen. Ja gut, die Herrschaften kann ich loslassen, oder? Des Haus wird wahrscheinlich net abbrennen, wenn ich do bin. Bleibt beim Carl. 303 verdient, okay. Schauen wir mal. Wir müssen wieder Geister jagen. Oh. Oh, schön, do spukt's. Fünf Geister muss ich bannen. Kein Problem für mich. Pass auf, do is noch einer. Viere, do hinten is der fünfte. Und dabei schau ich mal, die Wohnung an. Geil, schön. Schaut gar net mal so schlecht aus. Schau dir dieses geile Bad an. So was könnt ma uns eigentlich aa mal basteln, oder? So e Eck do. Des is geil. Wer wohnt denn do? Die Claire. Sie freut sich, jawohl. Wenigstens eine. Des is aa noch geil, schön. Gespenstertyp, freundlich. Super. In der letzten Aufnahme hat er noch wenigstens en Anzug gehabt, gell? Aber jetzt rennt er total dreckig umeinander. Hey, da immer deine Nebelmaschine geschalten. Okay, zwei hab ich schon. Fünf brauch ich. Was in den Straßen wird erzählt, dass der Carl bewusstlos gesehen wurde. Das is mir nei. War der bewusstlos? Er war schon zweimal tot. Ja gut, ich hab jetzt vier, oder? Normal. Erwischt ihn jetzt. Vier Stück. Einer noch, wo is er? Da drüben. Und der Quali is kaputt, schön. Zornig. Gottes Willen. Gespenster sammeln. Der Wunsch von ihm. Erwischt er den? Schon, oder? Jawohl. 140 verdient. Und? Auftrag erfüllt. Der Wissenschaft 25 Gespenster spenden. Geil. Jetzt hab ich allerdings erst fünfe. Die davor hab ich verkauft. Das heißt, ich muss noch weiter sammeln. Pass auf, Müll. Kann ich den? Liegt das? 362. Qual, jetzt geht er aber heim, gell? Der ist fix und fertig. Er muss duschen und dann ins Bett. Und Hunger hat er auch noch. Dabei schau ich heim. Sie dort draußen lesen, schön im neuen Garten. Super. Neben Herkules. Was ist denn das für einer? Der Milton Dong. Und Herrin Eileen, was tun die? Was liegt denn da rum schön? Speisachen. Die wirft der Mikey einfach da raus. Ja, pass auf, wenn der Qual daheim ist, da ist er eh schon. Dann muss er dringend speisen. Dann muss er aufs Scheißhaus. Duschen muss er und dann ins Bett. Sonst dreht mir der durch. Wo schloft denn der? Da hinten, oder? Normal. Wer fotografiert sie? Die Jenny. Krafttraining machen. Die könnt eigentlich essen. Und zwar Reste. Befragen. Geht, oder? Wen muss man denn befragen? Okay, bleiben wir mal bei Mikey. Sie tut und Hubertus Spaziergang. Na gut. Das geht schon. Und den Hubertus müsst normal auch noch mal futtern, gell? Er hat Hunger. Ja, wo fährt denn der hier? Zum Supermarkt, wo ich Partner bin. Wo ist denn der Typ, ha? Im Kino. Die Judy Bunch. Oida, was ist denn das für ein? Schön. Schau dir diese Vieh an. Das ist Oide. Ein Alwi, muss ich bezahlen für Informationen. Gut. Und der Alwi. Das ist der Alwi. Praktisch. Geh weg, Alter. Moment, bleib nur da. Brauch dich gleich wieder. Jetzt fahr doch heim. Simpel stechen. Vermöbeln. Hilft immer. Hat zuletzt auch geholfen. Und das vom Kino. Deckt das, ein paar aufs Maul gehaut und schon hat sie gehaut. Kennt das ja aus. Bericht erstatten. Wo wohnt denn der Typ, ha? Schau mal. Der wohnt do drüben. Und i wohn, oh Gott, ganz weit draußen. Oh, schau dir die Bude an, schön. Geil. Und do noch en Zwinger, schön. Für Kinder, dass se nicht abhauen. Okay, 500 und ich bin befördert worden. Zum Verbrechensbekämpfer. Jawohl, super. Aber jetzt geht's heim, gell, Mikey? Mit Jenny treffen, was? Eh daheim. Aber bei denen hat's gekriselt, weil die Jenny den Butler angemacht hat. Aber das passiert immer. Wir haben jetzt Herrin Eileen. Oh, schau mal. Ah, da is sie schon, schön. Herrin Eileen. Die Dame in Schwarz. Die führt einen strengen Haushalt. Pass auf, Mikey. Du musst schlafen, unbedingt. Sonst glaub ich, haust du unter den Tisch rein. Und die Jenny kann eigentlich auch schlafen, schön. Wenn's schon is. Und die Carla wird wahrscheinlich nimmer schlafen können. Die sauft soeben Kaffee. Hungrig, das auch noch. Kekse, die darf sie essen. Neues Rezept lernen. Haben wir denn wenig Bier gekauft? Schon, gell? Da haben wir's doch. Eine Fruchtpastete. Geil. Die kann sie mal lesen. Ja gut, wann wächst denn eigentlich dieser Hubertus, ha? Wer ist das? Spion, schön. Tun die da, hau ab. Die Zelda. Prinzessin Zelda ist zurück. Ah, ni Borgel, Ja, Baby, da wohnst du nicht, hau ab. Sonst ruf ich die Polizei an. Wenn ich die durchschmarotzen, schön. Geh weg. Komm da daheim. Okay, schleicht sie. In 8 Tagen. Immer noch. Und die sind immer noch junge Erwachsene, gell? Da bei denen noch ein bissel. Außer sie bringen sie davor um. Ja, da schlafen alle. Es ist im Grunde nur noch die Jenny wach. Nein, die Carla. Die Jenny pennt. Was? Schon wieder, Carl ist befördert worden. Zum Ektoplasmawischer. Geil. Pass mal auf. Oh, schau her, er muss grad, im Gegensatz zu Mikey muss er grad von Montag bis Freitag arbeiten. Der Mikey hingegen freie Einteilung, gell? Und kriegt mehr Geld dafür. Sag mal, was war das? Schön. Meine Mülltonne. Der Waschbär ist zurück. Willi, geh da. Oder Gretel. Geht genauso. Der Malcolm Landgraab. Wo kommt denn der her, ha? Kannst du mir das mal verraten? Die kommen alle Von do drüben aus de Berge. Do is doch e Labor, ha? E Klonlabor. Da klonen Sims. Pass mal auf. Seht das? Da hinten wohnt keine Sau. Oder sind die alle beim Fischen? Nee, oder? Die können da aa mal rennen. Das is der kürzere Weg. Aber die rennen alle da von die Berge runter. Unten drunter is wahrscheinlich e Labor. Oh Gott, schön. Todeskampf. Oh Gott. Und die Gretel hat die Schnauze voll gekriegt. Du dummes Vieh. Geputzt werden. Erst drauf und dann putzen lassen. Das is ein Service.